Unser Thema heute: Hortensien. Früher nannte man sie auch Kommunionsblumen. Warum? Na, weil am Weißen Sonntag die Mädels eine rosafarbene, die Jungs eine blaue Hortensie geschenkt bekamen. Noch heute komme ich oft in Gärten, da stehen diese Hortensien nach 40 Jahren noch und blühen in voller Pracht. Lange Zeit waren sie so ein bisschen als Omapflanze, als altmodisch verschrien. In den letzten Jahren sind sie aber wieder sehr modern. Und das liegt nicht zuletzt daran, dass es mittlerweile eine riesen Auswahl an Farben und Formen gibt und auch viele Arten, die man früher gar nicht auf dem Schirm hatte. Ab Mai, Juni sind die Gartencenter voll mit blühenden Hortensien. Vorgetriebene bekommt man sogar schon im Februar. Die sind allerdings dann frostempfindlich. Die kleinen Hortensien, die kriegt man schon für 5 €. Aber wie findest du jetzt die richtige Sorte für dich? Ich stelle sie dir erstmal vor. Fangen wir mal mit den klassischen Bauernhortensien an. Hydrangea macrophylla gibt's in Rot, Rosa, Blau, Weiß. Kindskopfgroße Blüten, die eigentlich den ganzen Sommer über schön sind. Und gerade bei diesen Bauernhortensien gibt es eine ganze Menge charmanter Neuheiten. Zum Beispiel diese Magical-Sorten hier, die ihre Farbe während des Sommers ändern. Oder die Royalities, die verschiedene Farben in ihrer Blüte haben. Hier zum Beispiel in rosa-grün oder hier in einem knalligen Pink. Wer kennt das Problem nicht? Hortensien im Winter geschnitten, im Sommer keine Blüte. Oder Spätfrost im Februar, Knospen erfrieren, im Sommer auch keine Blüte. Das Problem lösen diese neuen Sorten hier, die am einjährigen Holz blühen. Zum Beispiel Endless Summer Gruppe oder Forever and Ever. Die blühen nämlich auch am einjährigen Holz, also an den Trieben, die in diesem Jahr gebildet werden. Und da kann man ja praktisch also nichts mehr falsch machen. Und eine besonders kleinwüchsige Sorte, die sich auch als Beeteinfassung eignet, ist Forever and Ever Hortibux. Eine besondere Spielart von den Bauernhortensien: Teller statt Ball. Außenrum, wie bei den Bauernhortensien, sterile Schaublüten, innen drin fruchtbare echte Blüten, und da ist auch für die Insekten was zu holen. Und hier als besondere Gruppe mit dunklem Laub und strahlenden Blüten die Black Diamonds Gruppe. Neu sind auch diese Kaskadenhortensien hier. Sie hören auf den Namen Bolero oder One Ray Bright. Gibt es in Weiß, Blau und Rosa und die wachsen breit oder hängend. Den Wettbewerb in Hortensie XXL, den gewinnen auf jeden Fall diese Pflanzen hier, die Ballhortensie, Hydrangea arborescens Annabelle. Riesenblüten, Riesenwuchs. Die kann man übrigens im Frühjahr ganz tief zurückschneiden und alles, was hier zu sehen ist, ist dieses Jahr neu gewachsen. Duften auch ein bisschen. In dem Beet hier, da fangen gerade die Rispenhortensien an zu blühen. Im Gegensatz zu den Bauernhortensien vertragen sie auch pralle Sonne. Sie blühen am einjährigen Holz und ihre Blütenfarbe ändert sich im Verlauf der Blütenzeit von hellweiß-grün bis hin zu rosa und rot. Hier ist auch zum Beispiel noch ein schönes Exemplar einer Rispenhortensie. Hier steht eine Eichblatthortensie. Und in dem Beet kann man auch sehr schön sehen, gute Begleiter für Hortensien sind zum Beispiel die Anemonen, die Heuchera, die Persicaria hier, die Astilben oder das Schaublatt. Wenn euch der Kopf noch nicht raucht, hier noch 2 andere Arten, die besonders groß werden. Auf der einen Seite die Samthortensie hier, jetzt so ganz samtige Blätter. Und ein kletterndes Exemplar bei den Hortensien, die Kletterhortensie, die macht zwar Haftwurzeln, braucht aber trotzdem eine Rankhilfe, wird mehrere Meter hoch und ist eine wunderschöne Wandbegrünung für schattige und halbschattige Standorte. Wer will, dass seine blau gekauften Hortensien auch langfristig blau bleiben, naja, der braucht denen kein Alkohol zu geben, sondern
Aluminiumdünger. Denn der Farbstoff, der das Blaue hier macht, das ist ein Aluminiumkomplex. Das bedeutet, ich muss Aluminium zuführen, aber damit das Aluminium auch verfügbar ist, brauche ich auch noch einen speziellen Boden, nämlich einen sauren Boden, zum Beispiel Rhododendronerde. Was gibt es sonst noch Wichtiges zum Thema Hortensien? Naja, Hydrangea ist der botanische Name und Hydrangea bedeutet die Wasserliebende. Das bedeutet, Hortensien brauchen viel Wasser. Unsere Sommer, die werden ja tendenziell immer wärmer und immer trockener. Und deshalb ist gerade die Standortwahl bei den Bauernhortensien hier besonders wichtig. Keine Mittagssonne, am besten Halbschatten. Wenn ihr mit all den Tipps über Hortensien was anfangen konntet, dann gebt mir ein Like und abonniert meinen Kanal. Nächste Woche gibt's Tipps rund um das Thema Gartenpflege im Sommer.